Stell dir mal vor, es gäbe einen ganz genauen Fahrplan für die Endzeit, so auf 14 Jahre festgelegt. Klingt verrückt, oder? Aber genau das schauen wir uns heute an. Eine echt faszinierende, aber auch umstrittene Auslegung, die sich komplett auf eine uralte Prophezeiung aus dem Buch Daniel stützt. Und das ist ja die große Frage, die über allem schwebt. Kann eine Prophezeiung, die 2500 Jahre alt ist, wirklich unsere Zukunft so präzise vorzeichnen? Wir gehen da heute mal ran wie an ein altes Rätsel. Denn laut dieser speziellen Auslegung steckt genau in Daniels Vision der Code für die Jahre, die vor uns liegen. Okay, legen wir los. Das Fundament, also wirklich die Basis für diesen ganzen Zeitplan, ist eine ziemlich spezielle Neuinterpretation einer der bekanntesten Prophezeiungen in der Bibel überhaupt, die 70 Wochen aus dem Buch Daniel. Und hier wird's gleich entscheidend. Normalerweise denkt man ja, die 70 Wochen wären 490 Jahre in der Vergangenheit. Aber diese Auslegung sagt, nein, das ist der Bauplan für die letzten 14 Jahre. Der Clou ist aber, dieser 14-Jahres-Countdown startet erst, nachdem ein ganz anderer Countdown, nämlich einer über 70 Jahre für Jerusalem, zu Ende gegangen ist. Und hier sehen wir, wie das konkret aussehen soll. Laut dieser Quelle fängt alles in den 1950er Jahren an. Da soll dieser 70-Jahres-Countdown für Jerusalem gestartet sein. Wenn man das durchrechnet, landet man im Nisan 2026. Und erst danach, also wenn dieser erste Countdown abgelaufen ist, fängt die eigentliche 14-jährige Trübsal an. Das ist sozusagen der Startschuss. So, damit steigen wir jetzt in die erste Hälfte dieses 14-Jahresplans ein, die ersten 7 Jahre. Und diese Phase, so die Auslegung, wird komplett von den Ereignissen bestimmt, die wir aus der Offenbarung als die Siegelgerichte kennen. Hier kommt wieder Daniel ins Spiel. Die Prophezeiung spricht ja von 7 Wochen. Normalerweise würde man denken, das sind 49 Tage. Aber in dieser Interpretation ist das anders. Diese 7 Wochen sollen genau diese ersten 7 Jahre der Trübsal sein. Also eine direkte Entsprechung zur Zeit der Siegelgerichte. Und jetzt kommt ein Punkt, der diese Auslegung wirklich von vielen anderen unterscheidet. Es geht um den Antichristen. Hier heißt es nämlich, der wird nicht erst ganz am Ende offenbart, sondern schon ziemlich früh. Er soll bereits nach etwa 2,5 Jahren in Erscheinung treten und genau dann seine Macht aufbauen. Und diese Zeitangabe kommt nicht von ungefähr. Die Offenbarung nennt ja eine ganz konkrete Dauer für seine Machtphase, 42 Monate. Wenn man das in diesen Zeitplan einbaut, passt das genau. Er tritt nach 2,5 Jahren auf, herrscht dann 42 Monate, also 3,5 Jahre, und das führt uns dann genau zum Ende des 6. Siegeljahres. Schauen wir uns mal die Abfolge an. Man sieht hier ganz klar, wie sich die Lage zuspitzt. Es fängt an mit dem weißen Pferd, eine Art politischer Verführung. Dann kommt das rote Pferd, der Friede wird von der Erde genommen, also Krieg. Danach das schwarze Pferd, Hungersnot. Und schließlich das fahle Pferd, das den Tod über 1/4 der Erde bringt. Das Ganze eskaliert bis zum 6. Siegel, einer riesigen kosmischen Katastrophe, die als Zorn des Lammes beschrieben wird. So, und jetzt kommen wir zu einem Punkt, der oft für Verwirrung sorgt und den wir uns ganz genau ansehen müssen. Es geht um 2 völlig verschiedene Erscheinungen von Jesus. Die Quelle betont, die darf man auf keinen Fall miteinander verwechseln. Hier sehen wir den Unterschied schwarz auf weiß. Auf der einen Seite haben wir den Berg Zion, eine himmlische Erscheinung. Das passiert mitten in der Trübsal, am Ende des 6. Siegelsjahres. Dort erscheint das Lamm mit den 144.000 und das Ergebnis ist, dass der Antichrist besiegt und getötet wird. Und auf der anderen Seite haben wir den Ölberg. Das ist die irdische, physische Wiederkunft ganz am Ende der 14 Jahre. Da berühren Jesu Füße tatsächlich den Berg. Es kommt zur Endschlacht und zum Gericht. Also komplett andere Zeitpunkte, andere Orte und auch völlig andere Ergebnisse. Okay, die ersten 7 Jahre liegen damit hinter uns. Wir gehen jetzt in die zweite Hälfte, die nächsten 7 Jahre. Und diese Zeit ist geprägt von den Posaunengerichten. Die Quelle verknüpft das jetzt mit einem weiteren, ziemlich komplexen Teil aus Daniels Prophezeiung. Und hier ist das nächste Puzzleteil, direkt aus dem Text von Daniel. Es ist die Rede von 62 Wochen, in denen die Straße und die Mauer wiedergebaut werden, selbst in bedrängten Zeiten. Es geht also um einen Wiederaufbau unter schwierigsten Bedingungen. So, und hier müssen wir jetzt ganz genau hinschauen, wie die Quelle diese 62 Wochen interpretiert. Das ist nämlich super wichtig für das Verständnis. Sie werden nicht als ein Block gesehen, sondern aufgeteilt. Zuerst die 2 Wochen, die werden als 2 Jahre gedeutet, und dann kommen die 60 Wochen, die werden als 60 buchstäbliche Wochen genommen, also ungefähr 1,2 Jahre. Rechnet man das zusammen, kommt man auf eine Zeitspanne von etwa 3,2 Jahren.
Und genau in dieser Zeit soll Jerusalem wieder aufgebaut werden, mitten in den Posaunengerichten. Innerhalb dieser zweiten Phase, ungefähr bei der 10,5-Jahresmarke des gesamten Plans, passiert dann etwas Dramatisches. Der Bund wird gebrochen. In dieser Auslegung wird das direkt damit verbunden, dass Satan auf die Erde geworfen wird. Und das, so heißt es, löst einen 2,5-jährigen Krieg gegen die zwei Zeugen aus. Die Lage eskaliert also nochmal. Und das alles spitzt sich jetzt zu auf das große Finale, das 14. und letzte Jahr. Und das ist die Zeit, die in Daniels Prophezeiung als die letzte eine Woche bezeichnet wird. Diese letzte eine Woche wird hier also als das finale 14. Jahr der Trübsal interpretiert. Und was interessant ist, die Dauer wird ganz spezifisch mit 1 Jahr und 10 Tagen angegeben. Das ist ein klarer Verweis auf die Dauer der Sintflut in den Tagen Noahs. Man kann sich also vorstellen, dass dies das absolut intensivste Kapitel der ganzen Zeit sein soll. Und in diesem letzten Jahr geht alles Schlag auf Schlag. Es fängt an mit den 7 Schalengerichten, den finalen Zorngerichten. Ungefähr zur Mitte des Jahres werden die 2 Zeugen getötet. Das Ganze gipfelt dann in der riesigen Schlacht von Armageddon und endet schließlich mit der physischen Rückkehr von Jesus auf den Ölberg. Das Ergebnis, der endgültige Sieg. Ja, und damit ist dieser 14-Jahresplan dann abgeschlossen. Die Trübsal ist zu Ende und laut dieser Quelle beginnt dann direkt die nächste große prophetische Ära. Das 1000-jährige Friedensreich. Und das führt uns zu einer letzten Frage, die man einfach mal so stehen lassen kann. Mal ganz egal, ob man dieser Auslegung jetzt glaubt oder nicht, aber was bedeutet es für uns, wenn man eine uralte Prophezeiung als eine so detaillierte Karte für die Zukunft interpretieren kann? Was, wenn so ein Countdown tatsächlich schon läuft? Wie würde das unseren Blick auf das Hier und Jetzt verändern?